Servus, Gude und Hallo. Ich bin der Darky vom Team Broken Arrow und willkommen auf unserem YouTube-Channel und willkommen zu unserem Jahresrückblick. Zuerst möchte ich einsteigen mit den Gastspieltagen. Die Gastspieltage sind bei uns ziemlich gut besucht und laufen auch wirklich das ganze Jahr über und sind auch immer ausgebucht, was mich sehr freut und was ich auch, wo ich auch Danke sagen möchte an alle Gastspieler, die immer kommen und auch viele neue Airsoft-Spieler, die zu uns kommen und den ganzen Gastspieltag immer sehr individuell gestalten und uns auch immer wieder fordern, neue Spiele zu entwickeln, dass das alles harmonisch und gut abläuft. Nächstes Thema ist Vorbereitung für große Events. Das hatten wir auch gemacht. Im April fand die Border War und die Dark Emergency statt, auf die wir uns dann vorbereitet haben und dementsprechend auch die Gastspieltage reduziert haben, weil viele Sachen einfach organisiert werden mussten. Das heißt Fahrzeug, wie kriegen wir das Fahrzeug von da nach da, wie bekommen wir unser ganzes Gepäck unter und den Bus mieten, mit dem wir fahren und so weiter und so fort. Dann war ja erstmal die Border War. Das ist wie jedes Jahr ein absolutes Highlight und absolut genial. Wir freuen uns jedes Jahr wirklich so krass einfach hinzufahren und das alles wahrnehmen zu können und so ein großes Spiel zu besuchen, dass wir uns gedacht haben, wir brauchen ein Ingame-Fahrzeug. Ja, dieses Ingame-Fahrzeug existiert, mit dem waren wir 2015 auf der Border War 7 und es war absolut genial, es war ein Traum. Das hatten wir uns vorher nicht ausmalen können, dass wir ein Teamfahrzeug haben, dass wir da hinfahren können, dass wir das so benutzen können und dass wir damit so viel Spaß hatten. Also es ist wie jedes Jahr ein Highlight. Wir sind nächstes Jahr auch wieder dabei und freuen uns auf jeden Fall drauf. Ja, was auch ein super gutes Event war, was sehr vielseitig war und ein großes Rahmenprogramm hatte, war die Dark Emergency. Da war ich persönlich zum ersten Mal, die anderen Jungs waren da zum zweiten Mal da. Also was da geboten ist, ist auch jedes Mal wieder schön und werden wir auch nächstes Jahr wieder besuchen. Also das zum Jahresrückblick, muss ich sagen, waren die zwei größten und schönsten Events, die wir hatten. Nach den zwei Events ging es weiter mit dem geregelten Ablauf, wie es halt für uns so als Team schon normal ist. Das heißt, wir organisieren weiterhin Gastspieltage, die Leute kommen. Wir verstehen uns immer super mit den Leuten, es werden neue Connections geknüpft, es kommen neue Leute, die sich dafür interessieren, ins Team zu kommen, es kommen andere Teams zu Besuch und in diesem geregelten Ablauf besuchen wir auch gerne Spiele. Zum Beispiel sind wir dann in Montabaur oder in Bad Breisig, wir waren auf The Hill, wir waren in Weckring, wir waren auf einem anderen Gelände in Frankreich, was noch nicht so bekannt ist eine alte Kaserne auf einem Berg aus dem Zweiten Weltkrieg, aus dem Ersten Weltkrieg. Und dort gibt es die Möglichkeit zu spielen, dort haben wir auch Connections geknüpft und sind da auch dabei, das Ganze so ein bisschen zum Laufen zu bringen, dass auch deutsche Spieler da hingehen können. Das war auch wirklich eine schöne Sache, ein schönes Gelände und auf jeden Fall eine interessante Sache, um einfach dran zu bleiben. Wir werden da mehr berichten im Frühjahr 2016. Was auch schön war, jetzt wie schon gesagt, Montabaur beim Team Bonn Air, mit denen wir auch immer mehr Kommunikation betreiben und auch immer mehr versuchen zusammen irgendwie zu regeln. Wen wir auch besucht haben, war das Team Black Ops Wiesbaden e.V. und waren auch auf deren Gelände und haben dort auch Spiele verbracht mit unserem Partnerteam, Team Tier One. Und es waren immer schöne Spieltage und wir hatten auch immer Glück mit dem Wetter gehabt und es war immer lustig und es war immer ein geselliges Beisammensein. Von daher auch nochmal Danke an alle, die Gelände betreiben und danke an alle, die Spiele organisieren und danke an alle Teams, die da waren, für diese schöne Zeit, die wir da hatten und für das schöne Jahr 2015. Weiter geht's mit einer nicht so erfreulichen Sache. Wir hatten Ende September jemanden im Team, das ist unser Mammut, der sich entschlossen hat, wegzuziehen. Er ist nach Sydney gezogen und da haben wir auch noch ein schönes Abschlussspiel gemacht und eine schöne Abschlusssitzung mit ihm. Könnt ihr auch bei Facebook verfolgen. Und war eine traurige Angelegenheit aber auch ein lachendes und ein weinendes Auge, weil er so seine Zukunft dort sieht und da möchten wir natürlich nicht im Wege stehen und wir sind auch immer noch im Kontakt und wir vermissen uns auch gegenseitig total. Also von daher alles Gute an Mammut da drüben in Sydney
Und ja, vielleicht kommt er ja mal zu Besuch. Weiter geht's mit einem größeren Sprung im November. November hatten wir unsere Weihnachtsfeier gemacht, ein bisschen früher als alle anderen. Ja, und die haben wir meistens immer so, dass wir uns eine Lokalität mieten und dann auch einen Jahresrückblick teamintern machen und da einfach nochmal Videos und alles selbstgedrehte mit den Actioncams einfach nochmal Revue passieren lassen und das ganze Jahr einfach nochmal für uns als Team Revue passieren lassen. Nach der Weihnachtsfeier, die sehr schön war, haben wir uns gedacht, wir starten mit einem YouTube-Channel, einfach um uns als Verein so ein bisschen ja, transparenter zu machen, dass die Leute einfach sehen, wie wir als Verein sind oder wie wir uns Airsoft vorstellen und ja, haben den YouTube-Channel gestartet mit einem Video namens Airsoft Mentality, auf dem so ein bisschen gezeigt wird, wie wir Airsoft verstehen und dass Airsoft ja, ein Sport ist, bei dem man sich gut, schnell und ja, wendig bewegen muss, um einen Vorteil zu erlangen und dass man möglichst ja, schlau überlegen muss, wie man seinen Gegner aus dem Spiel manövriert, der dann einfach wieder einsteigen kann und das ganze Spiel von vorne losgeht. Was das ganze Video auch noch ist so eine kleine Anleitung, wie man sich bei uns auf dem Gelände bewegen kann, was Ausrüstung betrifft, das heißt Schutzausrüstung, Schutzbrille, Schutzmaske, wie man sich verhält auf dem Gelände, Magazin raus, rein, nur während dem Spiel, entsichern nur während dem, also bevor das Spiel anfängt, ansonsten wird alles wieder auf Sicherungsmodus gestellt und bis das nächste Spiel anfängt. Also so eine kleine Anleitung, so ein bisschen Transparenz soll es reinbringen. Und da wird es auch noch weitere Videos geben, also bleibt gespannt und bleibt auf dem Channel. Weiter geht's im Dezember. Der ganze Dezember war bestückt mit Special-Gastspieltagen. Wir haben uns was überlegt. Zum Nikolaus haben wir ein Nikolaus-Special gemacht. Das heißt, ich habe mich als Nikolaus verkleidet und habe so ein bisschen unter den Spielern während dem Spiel so ein bisschen aufgemischt und so ein bisschen ja, Story reingebracht. Und sie mussten mir was singen und, oder was präsentieren, um ein Geschenk zu bekommen. Und das Team, was am meisten Geschenke hatte, hat dann das Spiel gewonnen. Ist immer eine ganz lustige Sache, wenn man so ein bisschen live so mit dabei ist und das Ganze so ein bisschen beeinflussen kann. Der nächste Gastspieltag war der 19. Das war auch ein Weihnachtsspecial, da war ich leider nicht als Orga da, aber ich weiß, dass die anderen auch sich als Nikolaus verkleidet haben und das Ganze so ein bisschen interessanter gestaltet haben. Von daher war auch die Weihnachtszeit sehr amüsant und sehr schön und dieses Feedback von den Spielern war auch super, also vielen Dank auch nochmal dafür, dass die Spiele in der Weihnachtszeit irgendwie verdammt harmonisch laufen, also es ist echt schön zu sehen und schön zu hören, was da zurückkommt und ja, ist auch für uns ein Grund, da weiter dran zu feilen und weiter zu gucken, dass ihr alle auch zufrieden und ja, glücklich und ja, ausgelastet nach Hause geht. Ganz zum Schluss, also das letzte Spiel, was wir hatten, das Jahresabschlussspiel, hatten wir mit den Black Dragons und mit der Combat Unit Pirmasens. Die Combat Unit Pirmasens ist ein Zusammenschluss aus Spielern aus Pirmasens selbst, die eine Facebook-Seite gegründet haben, um einfach Fahrgemeinschaften zu gründen und das ganze Organisatorische ein bisschen zusammenzulegen, dass es einfacher ist. Wir stehen eng in Verbindung damit, weil ein Teammitglied von uns das Ganze macht. Ja, des Weiteren haben wir die Black Dragons kennengelernt, was auch sehr sympathische Menschen sind, ja, und mit denen man super zusammen spielen kann und Spaß haben kann. Wir waren anschließend auch essen, wir waren in Weckringen spielen und war ein super schöner Abschluss. Ja, von daher danke an die Jungs und die Story, wie wir da zusammengekommen sind, ist auch nochmal ganz schön, aber das könnt ihr bei Facebook nachlesen. Also, soweit war es das mit dem ganzen Jahr. Das letzte Highlight ist eigentlich nur noch das, dass wir das Video jetzt hochstellen auf unserem Channel und wir werden uns nächstes Jahr wiedersehen und da gibt es neue Videos und News und Neuigkeiten und neue Spiele und die ganzen Termine für die Gastspieltage stehen im ASVZ drin. Das heißt, für 2016 könnt ihr euch gerne anmelden. Wir haben ein neues Anmeldeverfahren, das wird auch erst 2016 hochgeladen und genau, das heißt, ihr werdet auf der Seite dann sehen können, wie ihr euch anmeldet. Das Ganze wird ein bisschen unkomplizierter laufen und ein bisschen souveräner. Wir hoffen, dass es mit den Bestätigungsmails dann alles super und reibungslos funktioniert. Vielen Dank an alle, die zu diesem schönen Jahr beigetragen haben. An alle Teams, an alle Spieler, an alle, die wir getroffen haben, mit denen wir eine schöne Zeit verbracht haben. Und vielen Dank an unseren Sponsor, Sniper AS.
Airsoft Supply. Die geben uns die Möglichkeit, einfach ein paar Sachen leichter zu machen und ein paar Sachen einfach leichter über die Bühne laufen zu lassen, und sie unterstützen uns mit Material, das wir einfach benötigen zum Spielen. Und ja, vielen Dank dafür, und dann heißt es von mir jetzt Tschüss. Ich wünsche euch einen guten Rutsch ins neue Jahr. Das ganze Team wünscht euch einen guten Rutsch. Macht's gut und wir sehen uns nächstes Jahr wieder. Ciao. Daki ist raus.